Vielleicht habt ihr es mitgekriegt, ich habe letztes Jahr, nein, das ist schon vorletztes Jahr gewesen, habe ich geheiratet. Ja, weil ich mir gedacht, mit 58 Jahren hat man die nötige Reife. Und vor allen Dingen muss man auch bereit sein, für die Kunst Opfer zu bringen. Ja, aber jetzt kann ich endlich das Lied singen: Mein Weib will mich verlassen. Das hätte ich ja früher nicht singen können. Aber okay. Dann reicht's. Mein Weib will mich verlassen, Gott sei Dank. Ja, ich kann's noch gar nicht fassen. Ist die krank? Was will die plötzlich wandern? Ja, und wohin? Vielleicht hat sie einen anderen, ja, das ist dann Pech für ihn. Mein Weib will mich verlassen, hoffentlich. Ich könnte vor Neid erblassen über mich. Und ich lieb sie auch sehr innig seit dieser Zeit. Aber ich frag mich nur, verdiene ich wirklich diese große Freude? Vielleicht ist sie schon fortgegangen und ich bin allein. Ich schau zur Tür hinein. Oh nein, sie packt noch ein. Ja, was packt sie denn? Was packt sie denn? Was nimmt sie mir da fort? Für was braucht die das ganze Silber? Doch ich sag kein Wort. Denn wenn ich jetzt was fragen tät, mein Gott, ich wär ja blöd, dann heut sie mir red, vergisst noch, dass sie geht. Ja, drum soll sie alles packen und dann packt sie sich am End. Und wenn sie das ganze Silber mitnimmt, ja, dann ess ich mit die Hände. Mein Weib will mir entwischen. Wunderbar. Kommt ihr etwas dazwischen? Gott bewahr. Drum helfe ich ihr noch packen. Sehr galant. Weil die mir sonst den Zug versäumt, ja, die wäre dazu im Stand. Mein Leben ist voller Freuden, wie noch nie. Aber ich tue, als tät ich leiden, weil das freut sie. Sie geht zu ihrer Mutti und das freut wieder die. Zum ersten Mal herrscht wirklich eine Familienharmonie. Jetzt schreibt sie noch einen Abschiedsbrief, um mir zu imponieren. Was sollte man imponieren? Ich könnte ihn ihr diktieren. Sie schaut, was sie vergessen hat. Vielleicht will es endlich gehen. Sie sieht die goldene Wandtür nicht. Also hat sie schon gesehen. Ich sitze auf der Terrasse. Gott, wie blöd. Mein Weib will mich verlassen. Gar kein Red. Das Ganze war ein Traum nur. Wie ich jetzt sehe, ich bin hier draußen eingenickt, im Traum habe ich sie fortgeschickt. Sie hat keinen Koffer eingepackt, die goldene Wandtür tickt im Takt. Sie steigt auch in keinen Zug hinein, das Ganze hat nicht sollen sein. Und jetzt kommt sie noch zur Tür herein. Oh weh, oh weh, oh weh. Danke.